Die Katalog Nummer 19 mit dem Namen Encanto. Geboren am 3. Juni 2019, sehen wir einen braunen Wallach mit einer Größe von 1,73 Meter. Er stammt ab von Eskola, aus einer Mutter von Sandrohit Weltmeier. Züchter sind Markus und Sine Haverkamp aus Haltern am See, Besitzer Egbert Scherper aus Tüllenwal in den Niederlanden. Reitpferdeprüfung hochplatziert. Ein formschöner Eskola-Sohn mit dem gewissen Etwas. Seine Schwester, Fidelia H., ist Grand Prix erfolgreich mit Ninja Wingender. Highly placed in Dressage-Tests for Young Horses. A beautifully designed Eskola-Sohn with that certain something. His sister, Fidelia H., is successful at Grand Prix-Level with Ninja Wingender. Eskola schickt uns nun einen sehr schönen Sohn ins Viereck. Formschön und Rittig wird er seinen Weg machen. Eskola sends us a very beautiful sun into the Dressage Arena. Handsome and rideable, he will make his way.